Georg Heim, Mitte des Winters, Das Jahr geht zornig aus, Und kleine Tage sind viel verstreut, Wie Hütten in den Winter, Und Nächte ohne Leuchten, ohne Stunden, Und grauer Morgen ungewisser Bilder. Sommerzeit, Herbstzeit, Alles geht vorüber, Und brauner Tod hat jede Frucht ergriffen, Und andere kalte Sterne sind im Dunkel, Die wir zuvor nicht sahen vom Dach der Schiffe. Weglos ist jedes Leben, Und verborren ein jeder Pfad, Und keiner weiß das Ende, Und wer da suchet, Daß er einen fände, Der sieht ihn stumm, Und schüttelnd leere Hände. Und wer ist das Ende? Und wer ist das Ende? Und wer ist das Ende? Und wer ist das Ende?